Mephisto Amadeus Horst Indos, meine sehr verehrten Damen und Herren, am heutigen Nachmittag der große Preis der Firma Meckle Dressursport auf allerhöchstem Niveau und Oldenburgs Zucht hat wieder zugeschlagen mit dem Deckhengst Spirit of the Age OLD. Bernadette, zweiter Sieg in Folge hier bei dem Mephisto Amadeus Horst Indos. Gratulation, ich glaube, heute hat er wieder alles gezeigt, was dein Hengst kann. Ja, ich bin super glücklich, weil der hat echt alles gegeben und ich habe ihn so bei mir gefühlt und er hat alles mitgemacht und richtig gekämpft, also war super. Wenn man so sieht bei der Siegerehrung, ist ein kleines Pulverfass. Wenn er sich hier aufrichtet und so weiter, alles bestens. Aber er ist ja sein Deckhengst, der auch doppelt belastet. Ja, also er deckt auch ganz schön, aber er ist eigentlich recht ruhig. Zu Hause ist er total gelassen, aber wenn er dann viele fremde Pferde sieht, dann wird er dann so richtig zum Hengst und es ist auch ganz schwierig aufzusteigen auf Turnier. Das dauert dann immer ein bisschen, bis ich drauf bin und dann ist er wieder gelassen. Aber er hat einen ganz speziellen Charakter. Mir kommt immer vor, er genießt es wirklich hier im Scheinwerferlicht zu stehen, im Mittelpunkt zu stehen in der Prüfung. Er ist ein kleiner Kämpfer. Also er mag das, sich zu zeigen. Und zu Hause, wenn man ihn sieht, dann denkt man, das ist ein Schulpferd. Der geht doch kein Grand Prix, kann nicht sein. Und wenn er hier in der Showarena ist, umso mehr Licht, umso mehr Publikum, umso mehr reißt er die Füße hoch. Und das ist echt toll zu reiten. Ja, wir sind jetzt ungefähr bei der Halbzeit. In der Mephisto Amadeus Horst Indos für dich sportlich gesehen schon das Ende. Für dieses Jahr 2017 Salzburg wieder am Plan? Ja, klar. Und ich hoffe diesmal wieder in der ganz großen Tour. Dann wünschen wir dir noch ein geruhsames Weihnachtsfest, einen guten Rutsch ins neue Jahr und wir hoffen, dich bald wieder bei uns zu sehen. Ja, und danke für das tolle Turnier. Es ist echt einer der schönsten Turniere, die wir machen.